Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflöten-Kanal. Heute gebe ich euch 7 Tipps dazu, wie ihr ein ganz neues Stück auf der Blockflöte üben könnt. Ja, hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid oder neu hinzugestoßen seid auf Veras Blockflöten-Kanal. Heute möchte ich euch mal 7 Tipps geben, wie ihr an ein ganz neues Stück herangehen könnt, das ihr noch nie gespielt habt oder jedenfalls noch nicht spielen könnt. Und ihr habt jetzt die Noten vor euch, die habt ihr euch gekauft oder wie auch immer und ihr wollt jetzt loslegen. Also erstmal mein Negativtipp, geht jetzt nicht hin und spielt alles sofort einmal durch und denkt dann vielleicht, oh Gott, das ist ja schwer, das kann ich noch nicht. Davon würde ich euch abraten und anstelle davon kommt jetzt hier mein Tipp Nummer 1 für euch. Flöte weglegen und anschauen das Stück. Also wirklich die Flöte erstmal zur Seite lassen, vorwärmen vielleicht, das ist eigentlich sogar das Beste. Und ihr schaut euch mal wirklich nur die Noten an. Vielleicht habt ihr das Stück ja sogar schon mal irgendwo gehört in einer Aufnahme, was ja mit Vorsicht zu genießen ist. Dann kann es ja so virtuos und so toll klingen, dass man schon gleich frustriert wird. Also im Idealfall schaut ihr es euch jetzt einfach mal ganz neutral an, euer Stück. Was steht zum Beispiel drüber? Ist es eine Sonate oder eine Suite oder ein Capriccio oder was auch immer? Und wie sind die Bezeichnungen? Also wenn ihr zum Beispiel eine Sonate habt, dann schaut euch mal an, dann hat die meistens 4 Stücke darin. Also eine Sonate hat 4 Sätze in der Regel in der Barockmusik und diese Sätze haben ja auch noch mal Titel und die sind nicht ganz unwichtig. Also steht da zum Beispiel drüber Adagio, Allegro, Vivace oder sonst was. Da müsst ihr erstmal einen Überblick bekommen. Dann seid ihr ganz brav und ordentlich, wenn ihr auch noch das Vorwort lest zum Stück, damit ihr rauskriegt, zum Beispiel ist das Stück original für Blockflöte komponiert oder war es eigentlich für die Geige zum Beispiel gedacht oder für die Traversflöte. Denn das kann auch zum Beispiel Einfluss haben auf eure Spielweise, also ob ihr zum Beispiel Bindungen spielen müsst oder nicht, weil die zwar für die Geige funktioniert haben, aber auf der Blockflöte nicht so gut klingen. Also orientiert euch erstmal. Dann schaut erstmal, welche Taktart euch vorliegt, wenn ihr jetzt zum Beispiel den ersten Satz üben wollt oder den Beginn des Stückes. Was ist es? Ist es ein Dreivierteltakt, ein Viervierteltakt? Steht da vielleicht nur so ein C vorne? Manchmal hat das noch so einen Strich durch. Das heißt, dann ist es ein alla breve, also ein Takt, der in halben gezählt wird. Also ihr müsst erstmal gucken, okay, was für eine Taktart, wie viele Schläge soll ich denn pro Takt haben? Und dann natürlich auch die Tonart. Und auch wenn ihr euch nicht auskennt mit den Tonarten, also wenn ihr jetzt nicht wisst, dass ein B vorne bedeuten kann, dass es F-Dur ist oder D-Moll oder 2 Kreuze, dass es ein D-Dur ist und so weiter, dann ist das nicht schlimm. Hauptsache ihr schaut, was für Vorzeichen da sind. Also gibt es ein B, gibt es ein Kreuz oder mehrere und euch dann erstmal klar machen, okay, was bedeutet das? Also wenn ich zum Beispiel 2 Kreuze vorne habe, muss ich anstelle des F ein Fis spielen, also diesen so und statt des C ein Cis und dann mir auch erstmal klar machen, okay, wie spielt man das denn überhaupt? Also und dann ja schauen, in die Noten schauen, wie gesagt, bevor ihr die Flöte zur Hand nehmt und euch erstmal orientiert, okay, wo kommen denn diese Cisse und diese Fisse oder S, As, Ges, Des, was auch immer. So, dann habt ihr euch da orientiert. Ihr wisst die Überschrift, ihr wisst zum Beispiel, wenn es jetzt ein Allegro ist, dass es relativ schnell ist. Allegro bedeutet ja heiter und dann ist es eher ein schnelles Stück. Steht darüber Adagio oder Largo, dann ist es eher langsam. Also ihr habt dann mal so einen Gesamtüberblick, was soll es überhaupt sein? Und das betrifft jetzt auch nicht nur das Tempo des Stückes, sondern wenn da Adagio zum Beispiel drüber steht, dann heißt das nicht langsam spielen, sondern es heißt langsam und gefühlvoll spielen.
Also das solltet ihr euch klar machen, bevor ihr loslegt. Gut, dann dürft ihr aber zum Schritt Nummer 2 kommen, einfach mal durchspielen. Und mit einfach mal durchspielen meine ich einfach mal durchspielen und zwar ohne Rücksicht auf Verluste. Das heißt, macht euch keinen Kopf um etwaige Fehler, ärgert euch nicht grundsätzlich, dass ihr immer Fehler spielt und ärgert euch vor allem nicht, dass ihr jetzt in diesem neuen Stück Fehler spielt. Erstmal macht es sowieso niemals Sinn, sich zu ärgern, oder? Habt ihr Gegenargumente? Zweitens macht es auch gar keinen Sinn, das beim ersten Durchspielen zu machen, weil man ja da noch nicht an den gewissen Stellen üben konnte. Und drittens behindert euch das auch, entspannt an das Stück ranzugehen. Also spielt einfach mal durch, ohne auf Fehler zu achten. Achtet aber auf das Tempo. In dem Sinn, wenn es jetzt ein langsamer Satz ist, der gefühlvoll sein soll, bitte spielt ihn auch langsam durch. Hat er noch keine Verzierungen und klingt er richtig langweilig, dann versucht trotzdem in dieser einfachen Notation, wie sie da steht, eine schöne Melodie zu erkennen. Und wenn es ein schnelles Stück ist, ein Allegro oder Vivace, dann müsst ihr das sofort perfekt schnell spielen. Nee, das wollte ich nicht sagen. Dann müsst ihr das auch erstmal langsam durchspielen. Jedenfalls das empfehle ich euch. Und zwar so, dass keine Hektik oder Panik entsteht und nicht dieses Ärgern wieder reinkommt über Stolpern und Fehlerspielen. Es geht um Kennenlernen auch der schwierigen Stellen. Also beim Durchspielen auch darauf achten und aber trotzdem auf den Affekt auch achten. Also wenn das Stück gefühlvoll gedacht ist, langsam, wie gesagt, dann versucht das gleich zu machen. Aber wenn es ein schnelles Stück ist, das zum Beispiel heiter klingen soll oder lebendig, so wie Vivace oder Presto, was schnell bedeutet, bedeutet ja nicht nur schnell im wörtlichen Sinne, dass ihr das schnell spielen sollt, sondern gerade in der Barockmusik waren das immer Affektbezeichnungen. Das heißt, es soll lebhaft und nach vorne strebend und aufgeregt und was auch immer klingen. Und diesen Charakter könnt ihr auch beim langsamen Spielen schon reinbringen. Ihr könnt ein Allegro langsam mal durchspielen und dann schon viele Noten ein bisschen kürzer spielen und ein bisschen spritziger in dem langsamen Tempo, damit ihr auch hier gleich den Charakter des Stückes so ein bisschen erfassen könnt und schon gleich auch hören lassen könnt für euch selbst. Tipp Nummer 3 ist, die schwierigen Stellen, die noch zu schwer sind oder wo ihr gestolpert seid, einkreisen, markieren, mit einem Bleistift, einem Kringel drum oder was auch immer und für später aufheben. Also jetzt nicht gleich hingehen und diese Stellen 30 Mal durchspielen, sich 30 Mal ärgern und immer noch klappt es nicht und dann frustriert das Stück weglegen, weil man denkt, oh, ist zu schwer noch. Sondern kreist sie euch ein, die schwierigen Stellen, akzeptiert, dass sie im Moment noch nicht klappen und hebt euch das Üben dieser Stellen für einen zweiten Durchgang auf, für später. Vielleicht braucht ihr die beim ersten Mal gar nicht zu üben. Wenn ihr jeden Tag nicht 3 Stunden Blockflöte übt, dann macht es Sinn zu sagen, okay, die schwierigen Stellen, die knöpfe ich mir nächstes Mal vor oder sogar übernächstes Mal. Ich sage das, weil ich aus meiner Erfahrung mit vielen Blockflöten-Schülerinnen und Schülern weiß, gerade bei erwachsenen Menschen, dass man sich festbeißt in diesen Stellen, die nicht klappen und dass man die können will und dass man denkt, die muss ich als erstes erledigen. Aber für euren musikalischen Ausdruck ist es besser, ihr fixiert euch da nicht drauf. Und wie gesagt, sie sind ja nur für später aufgehoben. Ihr werdet sie noch üben. Tipp Nummer 4, versucht den Rhythmus des Stückes zu verstehen. Es kann auch sein, dass ihr gestolpert seid an Stellen, wo ihr die Griffe zwar konntet, aber den Rhythmus nicht verstanden habt. Und das solltet ihr schon gleich probieren, das zu beheben. Also wie gesagt, grundsätzlich müsst ihr wissen, was ihr für eine Taktart vor euch habt. Aber ihr müsst dann auch wissen, wo ihr euch im jeweiligen Takt befindet, beziehungsweise auf welcher Zählzeit. Also mal angenommen, ihr habt einen Viervierteltakt, da gibt es 4 Hauptzählzeiten drin, nämlich die, wo immer eine Viertelnote neu beginnen würde. Also 1, 2, 3, 4. Und wenn ich da jetzt Achtel dazu spielen würde, dann wäre das 1 und 2 und 3 und 4 und oder Sechzehntel 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aber diese Grundschläge sind immer die 4. Und ihr müsst, um einen Rhythmus zu verstehen,
auch immer wissen, wo sind die Hauptzählzeiten, und die Noten, die ich jetzt sehe, befinden die sich auf so einer Hauptzählzeit oder davor, danach? Was ist da Sache? Und deshalb solltet ihr hingehen, wenn ihr manche Stellen nicht versteht, den Rhythmus nicht versteht, euch die Hauptzählzeiten markieren. Tipp Nummer 5 ist, achtet auf euren Atem. Im Idealfall habt ihr natürlich eine super Atemstütze, wo ihr ganz stabile, kräftige Töne ohne Flackern spielen könnt. Aber wer hat das schon? Das ist aber kein Grund, nicht auf den Atem zu achten. Also versucht euren Atem so ruhig wie möglich fließen zu lassen. Das heißt auch, dass ihr euch vorbereitet, dass ihr nicht das Stück angeguckt habt und gesagt habt, so, jetzt spiele ich das und fange an. Sondern ihr müsst gut stehen, gut sitzen, gerade im Oberkörper zumindest. Und ihr müsst euch auch ein bisschen entspannen vorher. Ihr könnt ruhig mal so ein paar Mal tief ein- und ausatmen ohne die Blockflöte. Das heißt, euer Atem, der muss sich beruhigen. Und das ist die beste Voraussetzung, wenn ihr das Stück auch zum ersten Mal spielt. Das ist aber noch nicht alles. Also ein Stück lebt auch davon, und ihr kriegt auch gleich den Charakter des Stückes zu fassen, wenn ihr euch vor dem ersten Ton auch mit dem Atem vorbereitet. Wenn ihr zum Beispiel ein langsames, gefühlvolles Stück mit einem ruhigen Einatmen beginnt und euch vorstellt, wie schnell sind denn die Schläge in diesem Stück. Und diese Ruhe im Atem, die macht sich auch bemerkbar, wenn ihr Pausen habt im Stück. Achtet darauf, dass ihr die gleich auch beim ersten Durchspielen durchhaltet, so lang wie sie sind. Klar, wenn ihr jetzt 10 Takte Pause da stehen habt, da würde ich auch nicht 10 Takte Pause abwarten, wenn ich das durchspiele. Aber ihr könnt zumindest da, wo mal ab und zu eine Pause ist, ruhig darüber mit dem Atem weiteratmen und nicht überspringen die Pausen. Diese Ruhe, die ihr dann für das Stück braucht, die bekommt ihr nur, wenn der gesamte Rhythmus stimmt. Und wenn ihr da irgendwo zu schnell weitergeht, bloß weil da nur eine Pause steht, dann kommt auch so eine Hektik rein. Tipp Nummer 6, und den möchte ich euch wirklich sehr ans Herz legen: Versucht von Anfang an in einem Stück zu variieren mit der Artikulation, mit der Länge des Zungenstoßes und auch der Härte des Zungenstoßes. Ihr könnt also hart anstoßen mit Tü oder so mittelhart mit einem zarten T. Ihr könnt ganz weich anstoßen mit D. Ihr könnt auch gar nicht anstoßen, also mal eine Bindung reinspielen. Das würde ich jetzt zwar nicht unbedingt dauernd machen, aber ihr könnt jedenfalls variieren, wie hart oder weich euer Ton beginnt. Aber ihr könnt auch mit der Länge der Töne variieren, denn man kann ja auch mal Töne im Staccato spielen. Also gerade bei Barockmusik zum Beispiel, bei solchen Sonaten und Suiten, da ist es sogar unbedingt nötig, dass ihr viele kurze Töne auch reinbringt. Also zum Beispiel bei Auftakten kann man oft kurz spielen, bei Tonwiederholungen, bei großen Sprüngen und so weiter. Diese Prinzipien habe ich ja euch schon ganz oft erzählt in vielen Videos oder auch in meinem Blockflötenkurs, den Online-Kurs, den ihr durcharbeiten könnt. Und das ist sogar, und ganz, ganz wichtig, auch bei langsamen Stücken. Also wenn ihr ein Adagio zum ersten Mal spielt, spielt nicht einfach alles breit. Sondern auch da könnt ihr mal gucken, gibt es da Auftakte, kann ich ein bisschen Luft lassen zwischen den Noten, dass es nicht zu romantisch klingt, zu sehr nach 19. Jahrhundert, sondern barock.
und Barockmusik braucht immer dieses Atmende, immer Töne und Luftlöchlein dazwischen. Normalerweise ist es so, wenn jemand da nicht drauf achtet, spielt er oder sie alles breit sozusagen. Dabei gibt es ganz viele Möglichkeiten, Luft zwischen den Tönen zu lassen. Und dann klingt sowieso ein Allegro, auch wenn ihr das super langsam erstmal spielt, viel spritziger und viel schneller, als ob ihr es schnell spielt, aber alles breit. Ja, und der letzte und 7. Tipp wäre, versucht mal das Stück zu organisieren, also einzuteilen, wo die Abschnitte sind, die Phrasen sind. Ihr könnt ein Musikstück immer unterteilen in bestimmte Abschnitte, wo ihr ganz oft intuitiv auch hören könnt, falls ihr jetzt nicht Musiktheoretiker seid, wo etwas zu Ende geht und wo etwas Neues anfängt. Wenn euch das hilft, könnt ihr die Sprache zu Hilfe nehmen, nämlich als ob ihr Sätze habt mit Punkt am Ende und dazwischen ein Komma und dann kommt der nächste Satz nach dem Punkt und fängt neu an. Ein Musikstück gleicht sehr auch einer Erzählung. Ihr könnt euch sogar ganze Texte oder eine Geschichte dazu denken, falls ihr nicht von selbst hört, wo die Abschnitte sind, wo was Neues anfängt, wo etwas so ein bisschen kurz unterbrochen ist, aber trotzdem noch weitergeht, wie bei einem Komma im Satz. Oder Frage und Antwort. Es gibt sogar den Fall, zum Beispiel in den Telemann-Fantasien ist das ganz oft der Fall, dass es so eine vorgetäuschte Zweistimmigkeit ist. Ihr spielt eine Melodie solo, aber eigentlich kann man sich gut vorstellen, dass das 2 Leute spielen würden und der eine sagt dies und der andere antwortet das. Wenn ihr zumindest die grobe Einteilung schon hinbekommt, dass ihr nicht alles ohne Punkt und Komma durchspielt, dann habt ihr schon sehr viel gewonnen und vielleicht entdeckt ihr ja dadurch ganz viele kleinere Details, wo ihr merkt, aha, hier passiert ja dies und das, hier kann ich ja noch so einen kleinen Abschnitt einteilen und dann kann ich mir da ein bisschen Zeit nehmen und auch mal zwischendurch ruhig atmen und kann sogar ein bisschen später weiterspielen, weil das gar nicht schlimm ist. Ja, das waren für heute meine 7 Tipps. Übrigens, falls ihr genauso Blockflöten begeistert seid wie ich, dann abonniert doch gerne meinen Kanal und klickt auch das Glöckchen an, damit ihr immer benachrichtigt werdet, wenn ein neues Video erscheint. Das ist für euch kostenlos und es würde mich sehr freuen, denn es hilft mir, meine Arbeit zu unterstützen. Und wenn es euch gefallen hat, freue ich mich natürlich sehr über einen Daumen hoch. Dann wünsche ich viel Erfolg beim Einstudieren eurer neuen Stücke. Übrigens, falls ihr noch Tipps wisst, schreibt sie mal gerne in die Kommentare hier unter dem Video. Da freuen sich alle, die das lesen und ich mich natürlich auch. Und ansonsten freue ich mich, euch nächste Woche wieder zu sehen auf Veras Blockflöten-Kanal. Bis dahin, tschüss!